Ja, was is denn das da? Da is e Grün schon. Ja, wenn ich jetzt da spring, ha? Was is dann? Ach, da sin schon die Orks. Wie komm ich da obi? Da vorne. Bei Dr. Ripper. Der Ripper mit dem Pfeil in der Schnauze. Der arme Ripper hat Angst vor mir. Nicht, oder? Geh da. Ja, da sin se. Na gut, paar Krieger. Kein Problem für einen Orktöter, oder? Normalerweise. Außer ich triff nicht. Das Problem is, ich triff nicht. Weg damit. Und Game over. War wieder mal eine knappe Angelegenheit. Ein Schamane. Ja gut. Das hätt ich wissen müssen. Ein Schamane. Der Feuerregen. Ob das hihaut? Schon, oder? Normalerweise. Oder nicht? Mehr Mana. Das is aa nicht. Eine Eiswelle. Ich tät mal sagen, ich benutz den Feuerball, oder? Oder? Was haben wir sonst noch? Eine Kopfnuss. Pass auf. Ich glaub, es war nicht die beste Taktik. Aber war noch wenger. Die Kriegerelite. Die Elite der Orks. Alter. Der ist ein bisschen sauer, ha? Ja, sagst du mal, dass das da rummert. Auf jeden Fall zwei wenger. Pass mir auf. Der beschäftigt. Geht obi. Die sollen sich obi ärgern. Wie schaut's denn do aus? Ein Krieger. Schnell weg do. Gute Nacht, Herr Krieger. Das is der Schamane, gell? So mol. Wie Sau die. Jawohl. Der Schaman is weg. Ganz gut. Wie schaut's denn aus mit diesem Trommler, ha? Schluss mit der Trommlerei. Noch ein Krieger, ha? Her damit. Sag mal, mitten in die Schnauze geschossen. Was für eine Gemeinheit. Jetzt muss ich allerdings bedenken, dass der Anführer noch rumrennt. Diebesamulett. Sag mal, treibt der Lomat. Jetzt kann der allerdings schnell mit zurücklaufen, gell? Zu diesem Jenska. Ja, der kämpft ja immer noch. Wobei, lass ihn kämpfen. Dann is er wenigstens beschäftigt, gell? Ach, der lebt ja noch. Warte mal. Halt dich stark, Kumpel. Triff ich leichter. Sonst muss ich mich ja noch anstrengen. Ja, sag mal. Jetzt steht er mir schon vor der Nase und ich triff trotzdem nix. Peinlich. Pass auf. Machen wir so. Geh weiter, du blödes Vieh. Ich hab dich schon fünfmal getroffen. Okay, Jenska. Die Trommel wird euch nicht mehr stören. Gut, wir werden dann noch ein bisschen in der Gegend bleiben. Es wird nicht mehr lange dauern, bis das Wild wiederkommt. Hier, ich nehme an, das kannst du gut gebrauchen. Heiltränke, brauch ich immer. Zeig mir deine Ware. Ja, gut. Ansonsten hat er nix. Jetzt tät ich mal sagen, jetzt schau ich mal, dass ich da obi komm. Zum Pass, was sagt er? Wieso, mein Kumpel? Bist schon Feierabend oder was? Ja, der hat einfach Pause machen. Auf jeden Fall ohne Wenger. Pass mir auf. Etwas Schnaps muss sein. Ja, die Waldbeeren, die sammelt ich nimmer, gell? Was is denn das da? Oh, Scheiße, ein Golem. Das hab ich ehrlich gesagt nicht so gern, gell? Ein Golem. Jetzt is natürlich die Frage, ob ich diesen Eisgolem schaff. Wahrscheinlich nicht, oder? Wahrscheinlich hat er mich gleich. Ah, ich sag's ja. Im Fernkampf hab ich zumindest keine Chance. Jetzt, wenn ich den Typen überlauf, hab ich dann eine Chance? Hallo Kumpel. Ja gut. Eindeutig überzeugt. Jetzt is die Frage, wie komm ich da vorbei? Da muss ich tief in die Trickkisten greifen. Hilft nix. Pass auf, ich tu mich verwandeln. Und zwar in einen Wolf. Her damit. Zeig das. Bin ich der Wolf. Schwer getarnt, komm ich vorbei. Was für Richtung? Moment. Laufen wir da mit. Damit ich mich in Ruhe verwandeln kann. Der vorne. Zeig das. Goblin, wo bin ich jetzt? Ich bin jetzt heraus von der Map, gell? Das heißt, ich muss da zurück. Ah, da war ich schon mal, gell? Wie ich das erste Mal nach Nortmoor bin. Und dann hat mich gleich dieser Golem erwischt. Oh Gott. Da is ja noch einer. Alter, bleib weg. Ein Wahnsinniger. Jetzt muss ich auf jeden Fall nach rechts laufen, gell? Nimmer nach links. Sonst hat er mich wieder. Ja gut, das passt schon. Ein Säbelzahntiger. Einer grad, hä? Den packen wir. Den packen wir mit links. Zeig das. Aus dem Bett rausgehaut. Sag mal, es ruckelt. Ich merk schon. Das Ahnengrab ist in der Nähe. Dr. Ripper, antreten. Ja, wie jetzt? Grad unten. Ja, e bissje hammer noch. Mit gezücktem Bogen den Berg uffie. Richtung Ahnengrab. Und da liegen gleich zwei von mir, gell? Nicht weit auseinander. Es ruckelt, oh Gott. Ja, was war denn das? Ja, wart einmal. Das war doch der Hintereingang, gell? Zum Erzofen. Ja, wo bin denn ich? Schon mitten im Gebirge. Und es heulen die Wölfe, wie sie noch nie geheult haben. Moment. Passt schon. Ich komm genau drauf zu, gell? Nur ein toter Hirsch. Ist ein guter Hirsch. Oh Gott, schön, kranke Karnickel. Ein Goblin-Schamane. Ja, den hab ich nicht gern. Allerdings hat er einen Herzinfarkt erlitten. Genau wie der da. Ich würd mal sagen, die haben wir ganz gut weggebügelt. Das Ahnengrab. Das müsst bald mal kommen.